Der Vater hat immer gesagt, ich soll ja nicht Koch lernen. Ich bin die Lisbeth Fritz, komme aus dem Klagenfurter Stadtbauernhof, sehr geprägt von Arbeit und Vermarktung, dass ich mir immer gesagt hab, ich mach das bestimmt nimmer. Was mir aufgefallen ist, man braucht jetzt nicht mehr so viel Fleisch. Das ist mir aufgefallen. Jeder Zweite ist Veggie oder Veganer oder Flexiganer oder was der Kuckuck, was nicht alles. Wenn man so zurückdenkt, der Bauer war ja früher auch vegetarisch. Der Bauer hat ja nur einmal in der Woche Fleisch gehabt, das war am Sonntag. Tut mir leid, ich weiß es nicht. Du kannst mich jetzt fliegen lassen, wenn du willst. Aber ich weiß nicht, was ein Wasabi ist. Soll mir bitte erklären. Hat sie mir's erklärt. Dann sag ich, weißt, was ich dir jetzt sag? Du wirst mir nicht glauben, dass ich als Bio-Bergbäuerin da oben auf 1500 Metern Wasabi von Japan kaufen werde, wenn er grün im Garten wächst. Das habe ich wortwörtlich bei meiner Prüfung gesagt. Und auch meine Philosophie, meine Vision ist auf das und ich tue halt eben nichts würzen, weil mir der, was mich trainiert hat, der Haubenkoch, sagt: „Lisbeth, du musst beim Hirschragout nicht den Lorbeer schmecken und die Wacholder, sondern du musst das Fleisch schmecken.“ Und das ist das Wichtigste. Ich kann nicht mehr alles machen, ich bin ja nicht mehr 20, aber der Großteil der Leute kommt eigentlich zum Essen. Aber interessant, sie essen alles weg. Obwohl ich komplett anders koche. Wie er da das übernommen hat, weil er auch die Vision gehabt hat, die Natur und wir können am besten so vermarkten, weil da oben müsste es gar nicht einmal beim Verein sein, da ist alles Bio und fertig, oder? Was sollst du haben? Gibt's nichts Künstliches, oder? Gott sei Dank haben wir gegessen. Das haben wir einmal erleben müssen. Weil ich einfach alles in Kleinformat mache, nicht so große Häufen. Und das ist nicht meine Vision. Meine Vision ist, du musst jedes Ding probieren. Es gibt viel Arbeit, das weiß ich. Und wenn mein Mann nicht wäre, der tut mir die Hälfte anwaschen. Und hör mit dem Klumpert auf, mit dem kleinen Zeug und, und, und. Sag ich, es macht mir aber keinen Spaß, wenn man einfach so eine große Häufen macht und das taugt mir nicht. Spaß macht mir, wenn ich das erleben kann, was ich mache. Und nicht, was anderen, weil es die vielleicht freut, dass mehr sein kann und weniger Geschirr. So, ich brauche zwar nicht mehr viel Fleisch eigentlich, das aufgrund dessen, weil du, bis sie zum Hauptgericht kommen, haben sie mehr oder weniger schon genug. Das ist halt meine Vision.